Horizon Bravo Niner Vertraust du mir? Natürlich! Äh, warum sollte ich denn nicht? Dann folge der Straße! Ich leite dich aus der Luft! Und bete, dass das Wetter hält! Kann es sein, dass der Himmel fantastisch aussieht? Willkommen in Theo und die Uhr erkannt! Für dieses Festival sind wir wohl leider ein wenig zu spät! Der Name bedeutet Ort der Wege der Götter! Hier geht's nach links! Der Sturmgott scheint uns bemerkt zu haben! Sami, sollten wir wirklich auf diesen Sturm zusteuern? Ein bisschen Regen ist kein Grund zur Sorge! Das wussten auch schon die Maya! Es heißt, Chuck schickt Blitze in die Wolken und Regen wird fallen! Und, bei dir alles okay da oben? Keine Sorge! Ich hab immer noch alles im Griff! Obwohl, vielleicht doch nicht alles! Weißt du was? Lass uns nicht direkt in den Sturm reinfliegen! Horizon Bravo Niner, ich geh im Dschungel runter! Wer ist denn da oben? Da oben! Alles okay? Ging mir nie besser! Jede unbeschadete Landung ist eine gute Landung! Neben mir ist eine Art überfluteter Tempel! Ich schenke ein Leipziglad hoch! Hier war schon länger niemand. Sogar die Ausgrabungen wurden aufgegeben. Eine Expedition in eine vergessene Stadt. Wieder ein Secht von dir, Ramiro Luis Mirón und dem Horizon Festival. Hey Rami, ich schau mich mal um, ob ich irgendwo eine Signalstation aufstellen kann. Lass dich nicht bei den Elektionen mesoamerikanischer Geschichte stören. Komm mich einfach abholen, wenn du so weit bist. Das Festival kommt und geht jedes Jahr. Das hier existiert schon seit Jahrtausenden. Ich glaube, hier ist die richtige Stelle für die Horizon Pulse Signalstation. Signalstation. Signalstation läuft und sendet. Gut gemacht. Jetzt weiß zumindest jemand, wo wir sind. Wow. Ich glaube, ich habe die goldene Statue gefunden. Ich mach mal ein Foto davon. Fantastisch, was? Die Leute damals sind wohl kilometerweit zum Tempel hergekommen. Aber eben zu Fuß. 内ist2.000.000% Das war's. Da ist das Flugzeug und unser Exeln. Untertitelung des ZDF. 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 Untertitelung des ZDF.